Ja, hallo, ich bin der Vega von greengames.ch und mache heute ein kurzes Special-Video. Oder nein, eigentlich wahrscheinlich mehrere. Ich befinde mich im Moment in Tokio und auf der Ferien, Urlaub. Und zwar bin ich jetzt gerade aus meinem Hotel rausgekommen. Ich weiß nicht, ob das, ah, das ist Wellnessbereich, um es gut sehen. In einem Kapselhotel. Also Capsule Hotel and Sauna Oriental, irgendwie so etwas heisst es. Und ich weiß nicht genau, wie gut man mich versteht, wenn ich das so mache. Ich versuche es jetzt einfach mal und mache mal auf den Weg. Ich befinde mich in der Nähe von der Ueno Station im Norden von Tokio Downtown, wenn man so will. Und möchte jetzt Richtung Shibuya, wo sich auch der Shibuya Crossing, also der Dings, die große Kreuzung, befindet, ja, wo man sicher schon mal irgendwelche Hollywood-Streifen oder so gesehen hat, wo ja, bei Stoßzeit um die 1000 Leute pro grüne Ampel das Ding überqueren. Das ist recht krass. Und ich werde das mal ein bisschen anschauen, wie das aussieht. Es hat auch ein paar grosse Wolkenkratzer dort, plus noch jede Menge Läden, die man ein bisschen anschauen kann und so. Ja, ich muss mal schauen, wie das ist. Das Coole ist irgendwie, weil ich so, ja, weiß auch nicht, ein Schweizer von einer Million andere Leute bin, kann ich einfach so ein bisschen Schweizerdeutsch schnurren und niemand versteht, was ich eigentlich genau mache. Und ich finde das irgendwie noch lustig. Und ja, macht irgendwie Spaß, so eine Art Videolog zu machen. Ich habe es nicht von Anfang an so angefangen mit dem. Also nicht vom ersten Tag, kann ich sagen, sondern jetzt einfach mal mit drinnen angefangen. Aber ich habe gedacht, ich will das mal ein bisschen weiterziehen bei gewissen Orten und besonders spannenden ja, Sehenswürdigkeiten oder irgendwelche Orte oder so, die noch lustig sind. Das mal ein bisschen durchzuziehen und schauen, wie sich das macht. Ja, also, dann wäre es mal für den Moment und ich würde sagen, bis zum nächsten Mal. Tschüss!